Der Fuchs und das Pferd. Es hatte ein Bauer ein treues Pferd, das war alt geworden und konnte keine Dienste mehr tun. Da wollte ihm sein Herr nichts mehr zu fressen geben und sprach: Brauchen kann ich dich freilich nicht mehr, indes meine ich es gut mit dir. Zeigst du dich noch so stark, dass du mir einen Löwen hierher bringst, so will ich dich behalten. Jetzt aber mach dich fort aus meinem Stall. Und jagte es damit ins weite Feld. Das Pferd war traurig und ging nach dem Wald zu, dort ein wenig Schutz vor dem Wetter zu suchen. Da begegnete ihm der Fuchs und sprach: Was hängst du so an den Kopf und gehst so einsam herum? Ach, antwortete das Pferd, Geiz und Treue wohnen nicht beisammen in einem Haus. Mein Herr hat vergessen, was ich ihm für Dienste in so vielen Jahren geleistet habe, und weil ich nicht mehr recht ackern kann, will er mir kein Futter mehr geben und hat mich fortgejagt. »Ohne allen Trost?« fragte der Fuchs. »Der Trost war schlecht. Er hat gesagt, wenn ich noch so stark wäre, dass ich ihm einen Löwen brächte, wollte er mich behalten, aber er weiß wohl, dass ich das nicht vermag.« Der Fuchs sprach: »Da will ich dir helfen. Leg dich nur hin, streck dich aus und reg dich nicht, als wärst du tot.« Das Pferd tat, was der Fuchs verlangte, der Fuchs aber ging zum Löwen, der seine Höhle nicht weit davon hatte, und sprach: Da draußen liegt ein totes Pferd. Komm mal mit hinaus, da kannst du eine fette Mahlzeit halten. Der Löwe ging mit. Und wie sie bei dem Pferd standen, sprach der Fuchs: Hier hast du es doch nicht nach deiner Gemächlichkeit. Weißt du was? Ich will's mit dem Schweif an dich binden. So kannst du es in deine Höhle ziehen und in aller Ruhe verzehren. Dem Löwen gefiel der Rat. Er stellte sich hin und damit ihm der Fuchs das Pferd festknüpfen könnte, hielt er ganz still. Der Fuchs aber band mit des Pferdes Schweif dem Löwen die Beine zusammen und drehte und schnürte alles so wohl und stark, dass es mit keiner Kraft zu zerreißen war. Als er nun sein Werk vollendet hatte, klopfte er dem Pferd auf die Schulter und sprach: »Zieh, Schimmel, zieh!« Da sprang das Pferd mit einmal auf und zog den Löwen mit sich fort. Der Löwe fing an zu brüllen, dass die Vögel in dem ganzen Wald vor Schrecken aufflogen, aber das Pferd ließ ihn brüllen, zog und schleppte ihn über das Feld vor seines Herrn Tür. Wie der Herr das sah, besann er sich eines Besseren und sprach zu dem Pferd: »Du sollst bei mir bleiben und es gut haben.« Und gab ihm satt zu fressen, bis es starb.